Herbstzeitlos Selbst wenn der Herbst auf leisen Sohlen schön langsam immer näher rückt, der Wind beginnt, manch Blatt zu holen, das Farbgespiegel uns schier entzückt, die Nebelschwaden, die am Morgen verzaubern durch ein milchig Licht, gedämpft, gemächlich, grad verborgen und trotzdem wenig zu uns spricht. So ist es auch im Herbst des Lebens, zwei Drittel, die nun mehr erbrach, gar oft mühte man sich vergebnis, was hat das Ziel wohl ausgemacht? Selbst wenn der Herbst auf leisen Sohlen dir auch im Leben näher rückt, Ich gebe es zu, ganz unverhohlen, dass auch viel Schönes uns geglückt.